Gummibärli Sankoa ruf un na Gummibärli Mama gsagt, weil ich a Gummibärli Baby krieg. Hat der Gummibärli Papa gsagt, wenn du a Gummibärli Baby kriegst, muss ich freilich an Gummibärli Sanka anrufen. Hat der Gummibärli Papa an Gummibärli Sanka angerufen, dann is der Gummibärli Sanka gekommen, dann is der Gummibärli Sanka Vater ausgestiegen, dann hat der Gummibärli Sanka Vater gsagt: „Was is denn los?“ Dann hat der Gummibärli Papa gsagt: „Gummibärli Mama kriegt a Gummibärli Baby und ich weiß nix davon.“ Dann hat der Gummibärli Sanka Vater gsagt: „Gummibärli Mama muss sofort mit dem Gummibärli Sanka ins Gummibärli Krankenhaus fahren.“ Dann hat der Gummibärli Papa gsagt: „Darf ich bittschön aa mitfahren?“ Dann hat der Gummibärli Sanka Vater gsagt: „Gummibärli Papa, du darfst aa mitfahren.“ Dann den Gummibärli Sanka, Gummibärli Mama, Gummibärli Papa mit dem Gummibärli Blaulicht zum Gummibärli Krankenhaus fahren. Vor dem Gummibärli Krankenhaus kommt der Gummibärli Doktor raus, sagt der Gummibärli Doktor: „Was is denn los? Jetzt kommt's daher mit Gummibärli Sanka, mit Gummibärli Blaulicht.“ Dann hat der Gummibärli Sanka Vater gsagt: „Gummibärli Mama kriegt a Gummibärli Baby und an Gummibärli Papa hab ich aa dabei.“ Dann hat der Gummibärli Doktor gsagt: „Gummibärli Mama muss sofort an Gummibärli Kreißsaal und der Gummibärli Papa muss raus auf der Gummibärli Band warten.“ Nach 3 Stunden is vom Gummibärli Kreißsaal die Tür aufgegangen, da is Gummibärli Heuwagen rausgekommen, dann hat der Gummibärli Papa gefragt: „Was haben wir denn?“ Dann hat Gummibärli Heuwagen gsagt: „Ein gelbes!“